Mini si nùmme 90 Zentimeter. Haus Ayla, schauen wir ein Video von ihr und da bin ich mal gespannt, was uns in diesen 5 Minuten und 5 Sekunden alles so wird erwarten. Der Titel ist ja schon mal sehr vielversprechend. Statement zu Maelo würde mich daten. Ich bin mal gespannt. Der Maelo will sowieso niemand daten. Von dem her hoffe ich, dass das nicht schlussendlich näher am Ende von diesem Video der Fall wird sein, dass jemand von euch den Maelo muss daten. Aber ich würde sagen, meine Damen und Herren, nicht verklüpfen. Ja, ich hoffe, ihr seid alle noch da, seid jetzt nicht gerade durchgedreht von dem, was ihr jetzt hier seht. Dann schauen wir da mal. Hallo zusammen. Ich mache heute so einen kleinen Vlog. Die Mara, die Mrs. Fluffel, kommt heute auf Zürich. Die Mara zu Zürich. Mara, weißt du überhaupt, wo Zürich ist? Es ist immer ein schlechtes Zeichen, wenn so ein Video der erste Shot außerhalb Zürich Stadelhofen ist. We found her. Oh mein Gott, Mara, das bist du? Mara's here. Ich kann winken mit Mara. Winken mit Mara, alle zusammen. Mara's here. Perfekt. Ob ich würde auch den Maelo nehmen, wenn ich müsste mit einem Schweizer YouTuber zusammen sein. Bitte sagt nein, auf keinen Fall. Lieber für immer Single bleiben. Nur für die Klicks. Ich tu mir hier nicht verkaufen. Nein, nein, nein. Schatz. Schatz. Ich bin froh, hast du deine Frisur geschnitten und hast jetzt einen freshen Look. Und nicht, was wir hier dürfen bekundschaften. Cousine kommt aus Luzern und ich habe gesagt, ich gehe jetzt schlafen, und sie hat gemeint, ich gehe mit ihr schlafen. Wir sind fängs bei 1 Minute 20 und ich habe mich schon fünfmal gefragt, was ich hier am Schauen bin. Was ist fucking Schläfle? Hey, sind Zürcher so los, du wissen nicht einmal, was Schlöfle heisst. Aufgabe gestellt. Ein Stück Kuchen zum Patrick zum Geburtstag bringen. Happy Birthday, Machen wir Patrick. nicht. Alles Gute aber. Alles Merci vielmals. Also schade, hätte ich keinen Kuchen gebracht, aber merci vielmals. Gute. Und ein Foto mit etwas Orangem. Und schon bin ich kein Thema mehr. Stop it. Mara hat gerade meine Beine gemessen und meine Beine sind 1 Meter lang. Meine sind nur 90 cm. Entweder bin ich blöd, kann nicht messen, oder sie hat wirklich extrem lange Beine. Und ich bin 1,68 groß. Okay, sie ist grösser als ich. Alle ein Like da und ein Abo. Und die Glocken aktivieren. Die Glocken aktivieren. Das hat noch nie jemand gesagt. Ja, der Killer würde arbeiten. Ja, ist noch schnell die Glocke aktivieren. Ja. Macht's gut, Freunde. What the fuck, was ist das für ein Schluss? Bye bye, tata, goodbye, gaya.